Hallo mitenand, ich bin Nadine und heute möchte ich mit dir darüber reden, ob sich unsere Kinder sollen entschuldigen oder ob das vielleicht gar keine Wirkung hat. Versteht denn ein Kleinkind die Bedeutung vom Wort Entschuldigung überhaupt? Oder sagt es vielleicht auch einfach Entschuldigung, weil das die Erwachsenen von ihm erwarten? Zum den Satz „Es tut mir leid“ zu verstehen und auch mit Bedeutung zu sagen, braucht ein Kind Empathie oder auch ein Erwachsener. Sich ins Wohlbefinden vom anderen gegenüber hineinzuversetzen. Mit 2-jährig macht ein Kind die Entwicklung: „Aha, das bin ich.“ In einen anderen hineinversetzen können sie meistens so um 4-jährig. Also sie machen sich dann die ersten Gedanken darüber, wie fühlt sich denn mein Gegenüber? Ist der vielleicht traurig oder glücklich? Aber sich wirklich empathisch zu fühlen, also Empathie richtig auszuleben, kann es auch ein Kind mit 4-jährig noch nicht. Das sind dann so die ersten empathischen Entwicklungen. Da macht man sich dann aber Gedanken, ja, was mache ich denn, wenn mein Kind zum Beispiel auf dem Spielplatz ein anderes Kind haut, umschupft oder ihm irgendetwas zu spielen wegnimmt. Weil ich selber habe ja das Gefühl, auch die anderen Eltern erwarten dann von meinem Kind, dass es sich jetzt geht entschuldigen, beziehungsweise dass ich es begleite, um sich beim anderen Kind entschuldigen. Aber ich finde, man könnte in einer solchen Situation am eigenen Kind dann vielleicht einfach den richtigen Umgang lernen. Brüllendes Kind soll zum Beispiel getröstet werden. Vielleicht kann man ein Lied vorsingen oder wenn sich irgendjemand verletzt hat wegen meinem Kind, kann ich vielleicht mit Absprache gegenüber Eltern natürlich fragen, ob es ein bisschen Salbe darf oder ein Pflästerli oder so, und kann dann mein Kind dabei integrieren, um das Kind, das es verletzt hat, auch zu verarzten. Ja, oder ich zeige dem Kind den richtigen Umgang mit Spielsachen von fremden Kindern. Dass man zum Beispiel auch den Eigenbacker kann nehmen und fragen, hey, darf ich mal mit ihm spielen, dann mal ein bisschen tauschen miteinander, dass man auch die eigenen Spielsachen sozusagen freigibt, wenn man die Spielsachen von jemand anderem will. Genau. Ein bisschen so, dass man so den Umgang lernt und eben nicht unbedingt in jeder Situation muss Entschuldigung sagen, sondern einfach zum zeigen, wie geht's anders, wie geht's richtig oder wie mache ich vielleicht schon wieder etwas gut, aber nicht mit dem Wort Entschuldigung, sondern wie mache ich es wirklich wieder gut, wie tröste ich das Kind, wie verarzte ich das Kind oder wie teile ich, dass man da dem Kind kann näher bringen kann. Genau. Ja, mich nimmt es natürlich jetzt auch mega Wunder, wenn ihr zu dem Thema meint, ob ihr gleich findet, doch, also entschuldigen, das ist einfach eine Anstandssache und da bringe ich meinem Kind bei ab dem ersten Lebensjahr oder noch früher. Ja, oder ob ihr auch ein bisschen die gleiche Meinung vertreten wie ich. Das würde mich mega interessieren und ja, das dürft ihr gerne hier in die Kommentare schreiben. Ja, danke vielmals. Tschüss miteinander!